Mein Dad ging aus der Überzeugung zur Sternenflotte. Ich wollte mir was beweisen. Du wolltest sehen, ob du an seine Fußstapfen passt. Die ganze Zeit hast du versucht, wie dein Vater zu sein. Und jetzt fragst du dich, was es wohl bedeutet, du selbst zu sein. Wir wurden von etwas angegriffen, was uns noch nie zuvor begegnet ist. Ich weiß, das ist nicht das Ende meiner Mannschaft. Aber es ist mein letzter Eintrag ins Logbuch als Captain der Enterprise. Dann haut denen mal was um die Ohren. Haltet euch fest! Mein Dad ging aus der Überzeugung zur Sternenflotte. Ich wollte mir was beweisen. Du wolltest sehen, ob du an seine Fußstapfen passt. Die ganze Zeit hast du versucht, wie dein Vater zu sein. Und jetzt fragst du dich, was es wohl bedeutet, du selbst zu sein. Das ist nicht ungewöhnlich. Es ist leicht, in den Weiten des Weltalls verloren zu gehen. Da gibt es nur sie selbst. Ihr Schiff. Ihre Mannschaft. Du willst wirklich wieder da raus, was? Was zur Hölle ist das? Wir werden geentert. Schiff evakuieren. Oh mein Gott. Ich weiß, wieso du hier bist. Wieso wir alle hier sind. Unser Captain wird uns holen kommen. Und Gnade wird das Letzte sein, was er im Sinn hat. Ich hoffe, dass das so ist. Die Furcht vor dem Tod ist unlogisch. Die Furcht vor dem Tod hält uns am Leben. Er tötet jeden, der dort hingeht. Das da draußen sind unsere Freunde. Wir können sie nicht im Stich lassen. Einheit ist nicht eure Stärke. Sie ist eure Schwäche. Ich glaube, sie unterschätzen die Menschheit. Haltet euch fest! Feuer frei! Los! Los! Entschuldigung. Das ist sein Stuhl. Ist das Musik? Ist ein guter Song. Toll! Lauter machen! Wir haben kein Schiff. Keine Mannschaft. Wie kommen wir da wieder raus? Wir werden Hoffnung finden. Im Unmöglichen. Verdammt! Wenigstens sterbe ich nicht allein. Schön ist ja wieder mal typisch. Hoffentlich gibt's kein löses Ende. Hier beginnt es, Käpt'n. Hier schlagen die unendlichen Weiden zurück. Verdammt, was ist das? Ich weiß, wieso ihr hier seid. Wieso wir alle hier sind. Okay, das machen wir nicht nochmal. Willkommen bei der Spanischen Inquisition. Willkommen bei der Spanischen Inquisition. I am a God Even though I'm a man of God My whole life in the hand of God So y'all better quit playing with God